Willkommen bei einem Pack Opening. Ja, wieder mal, da jetzt ein neues Jahr gerade angefangen hat. Hat jetzt, glaube ich, so das Team des Jahres oder so gegeben, keine Ahnung, jetzt gar nicht angeschaut. Jedenfalls gibt es da so Premium, also bessere Premium Gold Sets, Jumbo. Und davon tue ich sich mal eins auf. Und dann noch so eins. Und dann eventuell noch Silber zum Abschluss. Dann würde ich sagen, starten wir doch gerade mal mit dem, ja, mit dem Schlechteren, sagen wir jetzt mal. Mit Münzen natürlich. Also, und los geht's. Wer ist echt drin? Na, okay. Zum Wegschießen. Ah, was? Okay, nein, ich nehme alles zurück. Samuel. Hat mir einfach nichts gesagt, aber okay, das Pace ist nicht so berauschend, aber 87 Def und 82 Kopf. Und er ist selten. Und der Essien, der ist, ja, der könnte ein bisschen etwas wert sein. Der ist relativ gut, ja, ausser dem Tempo. Dann, das paar andere. Ja, tun wir das schnell weg. Ja, und wenn's, ja, jetzt ist voll. Es kommt halt jetzt einfach über den Stapel, da ich, ja, schnell ist es unnötig verschwendet. Nein, oh, jetzt habe ich den. Ja, Kopfball. Das ist zwar ein bisschen noobig, aber ja, können wir vielleicht gerade. Der ist nichts wert. Ja, das ist selten so ein schlechter Spieler. 300 schnell verkauft. Mal. Der weiß ich auch nicht, vielleicht gibt er ja eine gute Formation. Und die, ja, mal die Ausstapel. Den könnte ich vielleicht sogar brauchen für ein Team, das ich habe. Ja. Der wird mal gespeichert. Und das ist das erste und das schlechteste eigentlich. Also, nein, das ist so das schlechteste. Und jetzt kommt das Beste. Haben wir sicher auch viel Glück. He? Aber sieben seltene, was schon mal mehr als doppelt ist vorher. Mal schauen und auf geht's. Ne, was? Mascherano? Der ist ja nicht gerade mein Lieblingsspieler. Oh Gott, wir haben einen. Oh, der Miccoli! Was? Da hab ich schon mal gehabt. Der ist OP. Der Paul, das mal behalte ich nicht. Nee. Gott. Oh, Miccoli ist wirklich. Er ist, glaub ich, noch gern bei mir. OP Stats 85 Pace, 85 Schuss. Hingegen der Mascherano finde ich schlecht, aber er spielt Barca, da gibt es sicher Noobs, die noch kommen. Oh was, 4 bis 2 1 2. Das ist OP. Doch, was? Ja, der gibt etwas Geld. Du Stapel natürlich. Miccoli wird gespeichert. Und dann der Rest. Ja. Okay. Ein Wahnsinns-Goalie. Verkauf gibt immerhin. Der Guzman, der ist, glaube ich, in echt noch gut, aber im FIFA. 4 Sterne immerhin. Mal schauen. Gegen so, ja, 29 Schuss. Ja, wobei der ist zwar innen verteidigt. Ja, aha. Stapel. Thiago, 79 immerhin. Wobei, was kann der gut? 4 Sterne, aber was ich. Das mache ich jetzt mal schnell. Hoffentlich schnell der Duschstab nicht voll. Und da noch Seltungen. Die ist einfach so ein bisschen zu doppeln. Ah, die Fitnesskarte gibt Geld. Das kann ich selber bauen. Ah, das muss. Mein Verbrauchsstab ist ja voll, netterweise. Ja, die nehmen wir mal. So, Pass. Ah, die ist noch gut, die ist noch gut. 4, 5, 1. Die habe ich sogar in einem Team von mir. Was haben wir da? Trainer. Ah, Duplikat. Okay, kann sich, der braucht eigentlich nicht. Und Spartak kann ich auch schon haben, es wird jetzt einfach schnell, es wird eh nie los. Und das neues Zeug. Könnten wir mal aktivieren. Im Techare. Ja. Ja. Den Rest kaufen wir, würde ich sagen. Und dann fehlt nur noch eins zum Abschluss. Vielleicht haben wir ja noch eine Mike und Leite oder so. Das wäre klar das besser. Los geht's! Maicon, Leite, Leitsch, sagt man noch. Was? Keine Seltene, oder? Ja. Toll. So ein Scheisspack. Gut. Könnte ich, ja, die mache ich auch schnell. Nein. Verträge behalte ich jetzt mal. Ja, löse ich nicht gerade ein. Oh, Fitness, das gibt Geld. Wenigstens noch etwas. Und ein Stadion, das selten ist. Könnte man aktivieren. Das speichern wir mal. 10 Hechte. Gibt vielleicht noch Geld. Und der Rest, ja, hehe. Wird verkauft. Noch 300 Münzen und dann wär's das eigentlich gewesen von diesem Pack-Opening. Wir haben ganz klar als Highlight der Miccoli gehabt und der Walter Samuel, der Essien und auch noch der Mascherano, der Noob-Spieler, der gar nicht, in Real Life gar nicht kann, nichts kann. Ausser simulieren und foulen. Aber das ist ja egal, im FIFA ist es OP und OP-Spieler geben Geld. Ja, insgesamt bin ich sicher zufrieden. Vor allem der Miccoli ist gut. Weil da habe ich es Zeit lang bereut, weil ich dachte, vielleicht hätte ich ihn nicht so verkauft. Und jetzt habe ich ihn wieder. Der ist immerhin, glaub ich, 20.000 oder so. Und das ist doch schon ein bisschen. Ja. Ja, also, das wär's gewesen. Dann sehen wir uns beim nächsten FIFA-Part, oder ich weiss auch nicht, halt irgendwann, oder League of Legends vielleicht. Bis bald, eure Silverlight.